Meine geschätzten Damen und Herren, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wir haben heute den Samstag, den, oh, keine Ahnung, was haben wir heute? 21. Oktober und viele von euch, oder vielleicht ein paar, die schon ein bisschen länger hier auf meinem Kanal sind, wobei ich mache ja extrem viele Videos, muss ich an dieser Stelle sagen. Definitely a tiger because he has the eye of the tiger. Are you sure about that? Die wissen noch, oder vielleicht kennen es noch, ich habe mal einen Vlog gemacht, wenn ich Winterreifen montiert habe auf meinem M235i, dazumal ist das gewesen. Das ist aber auch schon etwa, boah, keine Ahnung, ein paar Jahre her. Und ja, heute tun wir Winterrad montieren, aber nicht auf der BMW, sondern auf meinem Focus RS, den ich auch habe. Und da nehme ich euch heute mit. Wir tun heute wirklich mal wieder so ein bisschen Vlog-mäßig etwas machen, weil ich habe einen Bock drauf, muss ich ehrlich sagen, so einen Vlog zu machen. Und ja, wir legen los. Wir haben jetzt den 8:45 oder zehn vor neun jetzt inzwischen. Ich trinke jetzt hier noch schnell. Da habe ich ihn schon parat gemacht. Hey, mein Kaffee. Gut, ist nicht mehr heiß. Den tue ich so schnell kurz runterleeren, schnell runterkippen. Und dann nachher tue ich eigentlich Schluss, beziehungsweise muss ich schnell das Winterrad einladen. Und ja, was heute noch so auf dem Tag steht oder auf dem Tagesplan steht, so muss ich sagen, ist einmal einerseits Haare schneiden, oder wieder ein bisschen auf der Seite anschneiden, weil inzwischen bin ich leider schon in einem Alter, ich muss das Handy ein bisschen anders stellen, inzwischen bin ich da schon in einem Alter, wo es bei mir auf der Seite ein bisschen von grauen. Ich bin leider einer, der anscheinend früh grau wird oder ja, alt aussieht. Obwohl ich erst 28 bin. Bei mir wird schon grau. Und das geht natürlich nicht. Nein, das geht nicht. Müssen wir zurückschneiden und dann sieht man es nicht mehr. Das ist gut. Und ja, da muss ich noch schnell ein bisschen saugen da drinnen. Das steht noch an. Und eigentlich habe ich dann Bock, am Nachmittag ein bisschen mal in Assassin's Creed Mirage weiter zu gamen, weil da habe ich schon jetzt etwa eine Woche, anderthalb, schon gut gespielt, aber noch nicht so extrem weit. Und das Game macht wirklich Spaß, es ist ein geiles Game. Also Story Games sind zwischendurch schon auch nice, weil ja, F1, ihr wisst jetzt, scheiß Game momentan. Ah ja, und das Wochenende ist natürlich noch Formel 1 Grand Prix in den USA. Das steht natürlich auch noch an heute. Und ja, wir legen jetzt mal los. Ich tue mal die Räder reinschmeißen. Jetzt ist aber, wie gesagt, Kaffee noch trinken. Und ins Fitness gehe ich auch noch heute vielleicht. Mal schauen. Aber eigentlich schon. Aber dann kann ich nicht filmen, wahrscheinlich wird es wieder ein bisschen schwierig werden. Mal schauen. Wir legen los. Let's go! So, herzlich willkommen in meiner Kammer des Schreckens. Ich nenne sie gerne so, weil wir hier unten, oder ich habe hier unten mega viele Spinnen. Und ja, jetzt tue ich mal die Winterrad auf das kleine Kerli hier draufstellen. Weil mein Auto ist aber nicht gerade um eine Ecke. Und sonst muss jeder jedes einzelne Rad wieder rausschleichen. Das geht also so ein bisschen einfacher. Macht zwar gut für Wärme. Aber es ist jetzt fast 9 Uhr, also von dem her, am Samstag ist doch das vertretbar. Ah, und falls irgendjemand von euch einen Mini Cooper hat, Baujahr 2005 bis etwa wahrscheinlich 2010, Winterrad braucht mit Felgen, ich habe da noch 4 Stück mit gutem Profil. Für 300 Franken sind es deine, weil ich brauche sie nicht mehr, ich habe den Mini nicht mehr. Aber ich habe das Winterrad noch. So, also das sind jetzt meine Winterrad. Das sind einfach BBS-Felgen. Habe ich selber nicht gewusst. Ich weiß auch gar nicht, ob ich die muss eintragen lassen, weil ich glaube, es ist nicht eingetragen im Fahrzeugausweis. Werden wir sehen. Der Reifen ist einfach so eine ESA Plus. Die sind eigentlich verdammt billig, aber sind immer so schlecht. Aber ist gut. Vielleicht kann man ein bisschen besser querfahren mit dem Zeug. Profil sieht eigentlich auch noch sehr nice aus. Und by the way, eben, falls du einen Mini hast und den Felgen brauchst, das wären die. Und schau mal das schöne Profil noch an. Schau mal das Profilbild hier. Wow, fast noch neu. Also wenn du so einen brauchst, Kannst du mir gerne schreiben, ich verkaufe dir die für 300 Franken. So, ich bin inzwischen wieder heimgekommen, bin auch schon duschen, wie man vielleicht an meiner Föhnfrise jetzt sieht. Denn ich gehe jetzt gerade Haare schneiden, beziehungsweise in einer halben Stunde fahre ich los. Und jetzt in dieser Zeit tue ich aber noch schnell kurz Staubsaugen, ne? Die Zeit möglichst effizient nutzen. Und ja, dann düse ich eigentlich los. Eben schnell kurz Haare schneiden, machen wir auch so einen schönen Edgar-Cut, der momentan voll innen ist. Ja, ich glaube, es wird mir stehen, oder? Was meint ihr? Schreibt es gerne in die Kommentare. Wie gesagt, ich will es schnell saugen und die Reifen habe ich ja montiert. Alles vom drei habe ich ja noch gewaschen, wie ihr gesehen habt, Sommerfelgen mit den Reifen und die tun jetzt zum Trocknen bei den Eltern, die muss ich später noch holen. Die Winter sind drauf, soweit ist gut, glaube ich. Ja, dann würde ich sagen, legen wir los. Tun wir hier noch ein bisschen saugen und ja, dann gehen wir nachher zum Coiffeur, zum Höhlendieb. So, ich weiss nicht, ob ich drauf bin, jetzt, darum gehe ich mal schnell kurz in die Hocke runter. Wie ihr vielleicht gesehen, meine Küche ist noch ein bisschen Unordnung, oder hat es eine Unordnung, es ist jetzt zehn ab elf, ich habe jetzt noch ein bisschen Zeit, um auch die Küche aufzuräumen. Gesaugt habe ich jetzt einmal gerade, das langt. Ich habe ja noch einen Saugroboter, der eigentlich die ganze Arbeit immer macht, also ich muss eigentlich nicht mit dem Stab, Alter, Staubsauger, also ein Dyson, müsst ihr eigentlich nicht saugen, weil, ja, mal müsst ihr eigentlich nicht, Alter, what the fuck, kann ich nicht reden, bin ein bisschen kaputt, muss ich das sagen. So, also nochmal von vorne. Ich müsste ja eigentlich nicht mit dem Dyson saugen, weil ich habe einen Saugroboter, aber ich denke, jetzt gehe ich mal mit dem durch, weil der hat halt eben so eine Bürste vorne, die ein bisschen besser funktioniert als die beim Saugroboter und dann kann ich eben besser den Teppich absaugen, darum habe ich das mit dem gemacht und gerade gedacht, so komm, jetzt will ich gerade die ganze Wohnung schnell kurz durchsaugen. Jetzt will ich aber schnell die Küche aufräumen, beziehungsweise den Geschirrspüler rausräumen. Mein Handy ist jetzt hier bei einem Schränkchen, schaut so hinterführen, darum ich weiss nicht, ob der Shot gut wird oder nicht. Wenn er drinnen bleibt, der Shot, dann bleibt er drinnen, wenn er nicht drinnen bleibt, dann wird jetzt eine andere Sequenz kommen. Aber wie gesagt, ich muss losdüsen zum Haarschneiden. Wir müssen jetzt aber wirklich, ja, gut sein. Es geht ja relativ schnell, wir legen los. So, also, ist doch sehr gut. Jetzt habe ich auch die Küche aufgeräumt, habe gesaugt. Jetzt habe ich eigentlich soweit schon fast alles gemacht. Jetzt müssen wir, wie gesagt, Haare schneiden. Und dann gehen wir noch ins Fitness und dann habe ich eigentlich alles das gemacht, was ich heute machen wollte. Hey, heute habe ich wieder einen Sprachfehler. Das habe ich nochmal richtig schlimm. Ja, und ich muss einfach noch die Sommerraten nachher bei meinen Eltern holen, um bei mir unten im Keller einlagern. Ich habe mir vorhin überlegt, ob ich soll meine Lounge, die ich hier noch habe, also Küsse und so, ob ich die auch schon in den Keller runterschmeissen, aber ja, ich weiss nicht, vielleicht plötzlich kommt gleich noch mal ein bisschen Sonne oder vielleicht wird es gleich noch mal ein paar Tage ein bisschen wärmer und dann kann man gleich wieder draussen hocken. Das wäre vielleicht schon nice. Ich lasse jetzt mal sicher noch da oben bis Ende Oktober, beziehungsweise die letzten 10, 11 Tage oder wie viel auch immer das jetzt noch übrig sind von dem Monat, keine Ahnung. Ja, dann nachher im November nehme ich sie dann mal runter. Dann nachher wird das dann auch ein bisschen weniger Stuff hier in der Wohnung haben. Ich tue jetzt nachher noch schnell kurz, bevor ich zum Kaffee gehe, noch schnell eine Wäsche zu überfüllen und gehe noch schnell Wäsche machen, beziehungsweise noch schnell die Waschmaschine rein. Hey! Heute ist wirklich schlimm, heute ist wirklich schlimm. Und ja, dann schauen wir noch, was alles passiert heute. Ich glaube, jetzt chill ich noch schnell kurz so ein bisschen aufs Sofa für die nächsten paar Minuten und dann düsen wir los. So, ich bin inzwischen daheim angekommen und jetzt auch endlich da Haare geschnitten, wie man sieht. Und ich tue jetzt noch etwas essen, trinke noch ein Red Bull und zwar Beerenzimt. Richtig geil. Also kann ich wirklich nur empfehlen, falls ihr es noch nicht kennt, aber ich glaube, jeder von euch hat es sicher schon mal getrunken. Wenn nicht, holt es mal euch und denkt einfach daran, nehmt dann zuerst mal einen Schluck. Es wird einen richtig starken Beerengeschmack haben. Und dann nachher nehmt ihr nochmal einen Schluck und dann ist es nicht mehr so stark. Und ihr dürft nicht schnell hintereinander das trinken oder schnell schlucken. Das sind jetzt falsch, aber ich weiss, ich hoffe, ihr wisst, was ich meine. Also heute habe ich so Sprachfehler drin. Abartig, das Video besteht nur noch aus Sprachfehlern. Ich glaube, das Video nenne ich Sprachfehler und Winterrad. Also irgendetwas, mal schauen. Jedenfalls nicht schnell hintereinander trinken oder nicht zwei Schlücke hintereinander nehmen, weil dann ist es ein richtig penetranter Beerengeschmack. Außer wenn es gerne natürlich, dann ist es etwas anderes. Aber es ist geil. Ja, ich esse jetzt etwas, trinke das, dann nachher gehe ich noch ins Fitness, etwa so auf die 2, 2:15, etwa so denke ich jetzt mal. Jetzt haben wir gerade momentan zwanzig ab eins. Und ja, dann nachher habe ich eigentlich alles gemacht und ich muss eben, wie gesagt, noch das Sommerrad holen. Aber das ist eigentlich ein kurzer Cut und dann nachher bin ich fertig mit dem heutigen Tag. Und ich glaube, das Video wird jetzt so relativ lang werden, oder ist jetzt noch recht lang geworden. Ich habe leider während dem Fahren nicht groß filmen, weil ich keine Halterung für das Handy, um irgendwie da gut irgendetwas zu filmen. Sonst hätte ich gerne gefilmt. Ja, ist aber leider nicht gegangen. So, es ist jetzt inzwischen kurz vor 2:30. Ich bin jetzt doch ein bisschen faul und auf dem Sofa liegen geblieben. Ja, ich mache mich bereit, lege mich anders an und dann gehe ich ins Fitness. Vielleicht kann ich etwas filmen, vielleicht kann ich nicht. Mal schauen, wie viele Leute das hat. Ich weiß es nicht. Ich bin, glaube ich, noch nie am Samstag um die Zeit im Fitness gewesen. Darum, wir werden das sehen. Und ja, dann muss ich eben noch das Sommerrad holen. Das mache ich nachher auch gerade noch, nehme ich mal an, nach dem Fitness. Und ja, wir gehen jetzt mal. Let's go. So, ich bin jetzt wieder retour. Es ist zwanzig ab vier, also jetzt bald 4:30. Der Tag neigt sich, ja, nicht gerade zu Ende, weil es ist ja noch hell, aber es wird langsam dunkel, man merkt es. Der Herbst ist so, die Winterzeit kommt jetzt, gar nicht Fan davon, aber egal. Ich bin jetzt retour aus dem Gym, wie man vielleicht unschwer kennt, noch richtig verschwitzt. Ich bin aber auch noch gerade das Sommerrad wieder geholt, wo ich ja noch bei meinen Eltern waren zum Trocknen, weil sie noch gewaschen haben. Und ja, das wäre es eigentlich gewesen, glaube ich, vom heutigen Tag, vom heutigen Video, denke ich auch. Wenn noch etwas passieren würde, ich es einblenden und sonst denke ich, wäre es das noch gewesen. Ich tue jetzt auch noch ein bisschen Videos schneiden, aber nicht für YouTube, sondern für einen Turnverein, Turnabend und so. Und ich muss auch helfen, die muss ein bisschen Zeug schneiden, das mache ich wahrscheinlich jetzt gerade noch schnell oder vielleicht morgen, weiß es noch nicht. Und keine Ahnung, wenn ich das schneide, keine Ahnung, wenn das rauskommt. Wir sehen es dann beim Upload-Datum, wenn ich es hochgeladen habe. Eben, wie gesagt, heute haben wir den 21. Oktober. Mal schauen, wenn ich es schneiden tue und wenn ich es hochladen tue. Eigentlich sollte noch ein Kart-Video, ein Vlog vom Kartfahren kommen. Ist bis jetzt auch noch nicht gekommen, beziehungsweise auch nicht mal angefangen zu schneiden. Ja, ich bin, was Schneiden anbelangt, immer ein bisschen Larifari. Aber ja, heute würde ich sagen, es ist ein sehr, sehr produktiver Tag. Ich glaube, sie auch viel aufnehmen, aber leider nicht so viel können mitnehmen beim Filmen. Ins Gym ist es einfach nicht gegangen, es hat halt schon ein paar Leute gehabt und das, ja, einer, das macht man auch nicht aus Respekt gegenüber anderen, dort filmen und so. Ich glaube, das können wir auch verstehen. Und ja, sonst glaube ich, ist eigentlich nicht gross gewesen. Ich glaube, ich weiß gar nicht, wie viel das Video oder aus was das Video eigentlich besteht. Hauptsächlich wahrscheinlich nur, wenn ich hier drin stehe und ich muss sagen, ja, jetzt mache ich das, mache das, mache das, mache das. Ich will jetzt mal zusammenschneiden, mal schauen, ob ich es überhaupt wieder hochladen. Wir sehen es dann, aber das war es vom heutigen Video. Ich bedanke mich recht herzlich, dass ihr das Video angeschaut habt bis dahin. Ja, vergesst nicht, den Kanal abonnieren, das Video bewerten, wie auch immer. Ich weiß gar nicht, was ich gesagt habe. Das ist schon ewig her, wenn ich kein Video, also das Video oder eine Abmoderation gemacht habe für YouTube. Was sage ich, was anderes gesagt habe. Das war es mit dem heutigen Video. Ich weiß es gar nicht mehr. Krass. Schon ewig her, gerade wieder, also das habe ich vergessen. Naja. Wie gesagt, das war es mit dem heutigen Video. Danke vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann wünsche ich euch schon mal ein schönes Tag. Macht's gut und schönen.